Moin und willkommen hier zu dem Video, in dem ich euch mal zeigen möchte, wie man Schritt für Schritt hier so einen Natursteinkamin aufbaut. Die Steine, die haben wir uns hier unten aus dem Boden rausgeholt, als wir den Fachwerkteil saniert haben. Haben die einmal komplett aufgearbeitet, haben die mit dem Meißel bearbeitet, dass die in die Position passen. Und ja, jetzt zeige ich euch mal Schritt für Schritt, wie man das Ganze aufbaut. Also viel Spaß dabei! Los geht's mit der Positionierung von dem Kamineinsatz. Ist hier mal ein bisschen höher gesetzt, auf einem Sockel, der direkt über die Bodenplatte abgetragen wird, damit man die Feuerstelle nachher ein bisschen höher hat als Standard. Dann auf jeden Fall Rücksprache mit dem Schornsteinfeger erstmal halten, gerade die Abstände zu brennbaren Bauteilen kann man dann auch speziell für deinen Kamineinsatz sich in der Bedienungsanleitung mal dazu angucken. Da sind die ganzen Abstände aufgeführt. Genauso wie der Abstand hier von der feuerfesten Platte, die direkt vor dem Brennraum liegt. Ja, dann geht es weiter mit dem Doppelwandfutter. Dafür erstmal eine Kernbohrung in den Schornstein machen und dann wird das Doppelwandfutter da eingesetzt. Kannst du durch die Reinigungsklappe noch unten was reinlegen, damit da der Mörtel nicht nachher drin fest wird, sondern dass man ihn gut rausnehmen kann. Es wird hier ein feuerfester Mörtel verwendet, mit dem dann eben das Doppelwandfutter in deine Kernbohrung eingesetzt wird. Dann wird das Doppelwandfutter da reingeschoben. Und dann ganz einfach deine Rohre von deinem Einsatz eben zum Schornstein verbunden. Da auch wieder die Abstände zu brennbaren Bauteilen auf jeden Fall beachten. Dann steht der Kamin erstmal soweit, der Einsatz. Dann kannst du loslegen, den Brandschutzkasten drumherum zu bauen. Dafür wieder den feuerfesten Mörtel anrühren. Und dann gibt es von verschiedenen Herstellern eben diese Brandschutzplatten, die du in unterschiedlichen Stärken auch nehmen kannst. Jetzt hier mal mit einer 6 cm Platte. Die werden dann komplett um den Einsatz drumherum gebaut, dass man quasi nachher einen komplett geschlossenen Kasten hat. Jetzt wird der Abstand hier vorne so gemessen, dass die Platte, die hier frontal nachher vorkommt, in einer Flucht ist mit den Ecken unten an den Seiten. Siehst du aber nachher nochmal deutlicher. Und schneiden kannst du die Platten dann einfach mit der Stichsäge oder Kreissäge mit dem alten Blatt. Dann wird so eben stückweise der Kasten weiter drumherum gemauert. Jetzt hier auch unten wieder auf den Steinen, die direkt auf die Bodenplatte führen, um nachher das komplette Gewicht eben über die Bodenplatte abzutragen. Zu dem Einsatz haben wir jetzt hier auch einen Abstand von 14 cm. Alles einmal ausrichten in Waage. Und dann werden die an den Stößen noch zusätzlich verschraubt. Es wird hier für das Warmluftgitter noch eine Öffnung ausgeschnitten. Je nach Kamingröße wird davon eins unten und eins oben oder sogar jetzt wie hier 2 unten und 2 oben eingesetzt. Oder nachher eben die Luft von unten reinströmt und oben dann wieder die Warmluft rauskommt. Ungefähr 10 cm vom Boden. Mit dem Winkel nochmal prüfen, dass er auch rechtwinklig ist. Und der Abstand nach vorne ist jetzt so gewählt, dass nachher die Platte, die oben vor dem Kamineinsatz vor ist, dass die eben auf einer Höhe ist mit den Seiten. Dann darauf achten, dass immer ungefähr 1 cm Abstand ist zum Einsatz, damit nachher alles umlüftet ist. Das ist jetzt die Platte, die ich eben meinte, dass man die jetzt ebenfalls mit einem Abstand auch zum Kamineinsatz eben oben vorsetzt und dass die dann eben mit den Seiten in einer Flucht ist.
Dann geht man so weiter stückweise vor. Da wo das Rauchgasrohr eben in den Schornstein geht, wird dann eine Aussparung gemacht. Entweder hast du deinen Einsatz direkt am Schornstein, dann kann man natürlich auch direkt da den Kasten dran bauen. Oder wie hier, wenn es eben durch die Wand geht, dass man dann eben das Rauchgasrohr komplett umschließt mit einem Brandschutzkasten. Jetzt ist hier noch eine Aussparung drin, wo nachher eine Brücke drüber läuft, weil die Platten von der Länge nicht ausreichen, um die komplett über die ganze Länge zu legen. Und weil eben oben vorne nachher noch ein Simsbalken soll, sodass man da eine kleine Ecke eingebaut hat, weil es nachher optisch cooler aussieht. Da kommt dann nachher der Simsbalken drauf. Und oben, wie gesagt, dann noch die Warmluftgitter, damit es oben keinen Wärmestau gibt nachher. Dann kommen oben noch die letzten Platten drauf. Alles verschrauben. Und dann ist der Brandschutzkasten schon mal fertig. Jetzt wird das einmal alles komplett abgefegt, um die ganzen Staubpartikel darunter zu bekommen. Dann wird es einmal grundiert. Und dann wird mit einem Fliesenkleber, ungefähr mit einem 6er oder 8er Zahnspachtel, wird dann eben noch ein Armierungsgewebe eingearbeitet. Dafür trägst du dann erstmal mit dem Zahnspachtel den Fliesenkleber auf, legst dann das Armierungsgewebe ins obere Drittel und ziehst dann mit der glatten Seite einmal leicht drüber, dass das Gewebe dann im oberen Drittel ungefähr drin liegt. Um komplett einen stabilen Kasten nachher drumherum zu haben. Jetzt könnte man, je nachdem was man da optisch mit machen möchte, könnte man den natürlich nachher auch spachteln und streichen oder Verblender draufkleben oder was auch immer. In dem Fall werden wir jetzt einen Natursteinkamin bauen. So sieht es dann aus, wenn es fertig ist. Das wird dann einmal trocknen gelassen und dann kann es losgehen mit den Natursteinen. Die werden jetzt alle mit dem Meißel bearbeitet, dass man die von der Form ungefähr an den Kamin anpasst. Das ist als allererstes erstmal unten die Ecksteine, die nachher die beiden Ecken von dem Kamin bilden. Am besten hat es eigentlich funktioniert immer, wenn man erstmal mit der Diamantscheibe einmal angeschnitten hat und dann entweder mit einem Meißel oder mit mehreren Meißeln eingeschlagen hat oder eben dann mit einem Bohrhammer noch mit einem Meißelaufsatz. Die werden jetzt so davor gesetzt, dass sie eben das Gewicht über die Steine, die bis auf die Bodenplatte gehen, eben abtragen.
dass man nachher eben nur ein sehr geringes Gewicht auf dem Estrich stehen hat. Jetzt kann man hier mit Gitterziegeln nochmal die Höhen anpassen. Das dauert auf jeden Fall schon mal, überhaupt die passenden Steine zu finden, die dann auch in die Position passen und dann sich anfügen. Also da so ein bisschen wie ein Kunstwerk, wo man irgendwie Stein für Stein da entstehen lässt. Und dann kommen die beiden Kolosse, die vorne vorkommen. Die sollen links und rechts relativ hoch gehen. Und um die natürlich irgendwie auch an den unteren zu befestigen, habe jetzt zusätzlich noch zu dem Mörtelbett, wo die nachher drin liegen, noch Bohrungen gemacht, um da eben mit dem Torstahl eine Verbindung zwischen den Steinen untereinander hinzubekommen. Jetzt hier 12 mm Torstahl. Der wird jetzt da in dem unteren Stein auch noch eingebohrt. Und dann wird der da oben drauf gesetzt. Jetzt wird erstmal positioniert und dann angezeichnet, wo unten eben nachher reingebohrt werden muss. Dann kommt er wieder zur Seite. Und dann wird da wieder ein 14er Loch reingebohrt. Für den 12 mm Torstahl eben. Noch einmal gucken, ob das auch tief genug drin ist. Jetzt wird hier noch mit dem Expansionsharz der Torstahl eingesetzt. Im Prinzip wird ja eigentlich nur seitlich die Lage gesichert von dem Naturstein, also könnte man auch darauf verzichten. Dann wird eben das Mörtelbett gelegt. Und dann wird der Naturstein oben drauf gesetzt und der Torstahl in die Bohrung eben eingeführt. Gleich auf der anderen Seite siehst du auch, dass wir noch dahinter einen Fliesenkleber gemacht haben, noch zusätzlich etwas Halt oben an dem Kamineinsatz zu bekommen. Also das gleiche auch auf der anderen Seite. Wieder mit einem Stück Torstahl. Dann den Fliesenkleber erstmal an den Kamineinsatz. Der soll hier keine Lasten übernehmen, der soll einfach nur noch zusätzlichen Halt für den Stein dann geben. Einmal die Rückseite wieder vom Staub befreien. Und dann das schwere Teil da wieder draufsetzen. Top, der schwierigste Teil ist schon mal gemacht.
Und dann geht es jetzt so weiter, stückweise nach oben. Am besten direkt auch das Warmluftgitter dann mal einsetzen, um zu gucken, ob das auch passt. Jetzt haben wir hier nochmal von hinten zusätzlich eine Befestigung gemacht, um die beiden großen Steine, die vorne eben dran sind, nach hinten noch zusätzlich zu sichern. So, jetzt wird hier eben nochmal ein Stück Torstahl eingesetzt und dann mit einer Wandschelle zu dem vorderen Naturstein dann eben verbunden, um da eben nochmal eine zusätzliche Sicherung zu haben. Dann wieder mit dem Harz eingeklebt. Und dann von oben eingeführt. So sieht es dann aus. Also wie gesagt, einmal die Wandschelle an dem vorderen Naturstein und dann in den hinteren reingebohrt, wo dann eben der Torstahl eingeführt wird. Ja, so geht es dann stückweise nach oben dann immer kleiner werdende Steine, um eben das Gewicht zu reduzieren. Weil unten die Steine, die liegen ja komplett auf der Bodenplatte auf. Und dann nach oben wird aber teilweise auch Gewicht über die Brandschutzplatten abgetragen. Deswegen da dann immer kleinere nach oben werdend, die dann eben nachher nur noch geklebt sind. Ja, und dann geht das muntere Suchen wieder weiter. Da dauert es auf jeden Fall immer, die passenden Steine zu finden. Und die dünnen Steine haben wir jetzt hier mal mit einem Natursteinkleber geklebt, um da nachher keine Ausblühung zu bekommen. Das ist dann so ein weißer Kleber eben, wo dann gerade vorne die flachen Steine eben mitgeklebt wurden. Dafür wird erstmal wieder der Fliesenkleber mit dem Zahnspachtel aufgetragen. So eine 8 bis 10 mm Spachtelung, je nachdem wie glatt auch die Rückseite von deinen Steinen ist. Und dann kannst du sonst gegebenenfalls auch noch auf die Rückseite vom Steinkleber machen und dann mit einer geringeren Spachtelung arbeiten, 6 bis 8 mm. Und dann den Stein so leicht eindrehen. Ja, und dann geht es eben an den Simsbalken. Einfach jetzt hier aus einem Stück Restholz, was über war. Einmal kurz angezeichnet und dann mit der Kettensäge passend geschnitten.
dann nochmal mit der Topfbürste abgeschliffen, um die Maserung auch schön zu erhalten. Und nur so die feinen Partikel dann eben runterzubekommen. Dann wird er eben oben aufgesetzt. Auch hier wieder mit einem Stück Torstahl, was eben in den Naturstein eingeführt wird, um dann nachher die Last von dem Simsbalken komplett unten auch wieder bis auf die Bodenplatte abzuführen, um da nicht das ganze Gewicht eben auf den Brandschutzkasten aufzulegen. Auf der anderen Seite genau das gleiche. Wird da einmal angezeichnet, da wo dann eben der Simsbalken gebohrt wird. Dann so bohren, dass man eben nicht auf der anderen Seite wieder rauskommt, logischerweise. Jetzt sieht man hier, dass der Naturstein da extra einen Zentimeter höher geblieben ist, damit nachher der Simsbalken eben komplett auf dem Naturstein außen aufliegt und dann komplett hinterlüftet ist 1 cm. Also unten und hinten, dass da einmal komplett die Luft drumherum zirkulieren kann. Kann man sich eigentlich so als Faustregel für den ganzen Kamin merken, immer überall so einen Zentimeter Luft Zirkulation zu lassen, um den Einsatz und auch um den Simsbalken. Dann wird der Torstahl wieder mit dem Harz eingeklebt. Und dann Fliesenkleber, um da eben nachher eine ebene Auflage zu haben. Nicht, dass der da irgendwie kleben soll, sondern einfach, um da eine plane Auflagefläche zu haben. Und dann wird der Simsbalken da eben oben drauf gelegt. Und so sieht es dann aus. Dann werden oben noch die Warmluftgitter eingesetzt. Alle restlichen Teile noch angeklebt. Dann geht es vorne an die feuerfeste Platte. Wie gesagt, da einmal in die Bedienungsanleitung gucken für deinen Kamineinsatz, wie weit die sein muss. Da sind eigentlich alle Angaben drin. Dann wird mit der Konturenlehre einmal hier die Form von den Natursteinen aufgenommen, um die dann hier draußen auf der Natursteinplatte, die eben vorne vor soll, zu übertragen. Und dann wird das Ganze mit Flex und Diamantscheibe einmal ausgeschnitten. Dann wird die einmal angehalten, um zu gucken, ob es auch passt. Wieder weggenommen. Und dann wird davor dann eben der Bereich gemauert, wo nachher dann die Natursteinplatte eben aufliegt. Jetzt haben wir hier natürlich eine sehr unebene Rückseite von dem Naturstein. Deswegen wird jetzt oben ein relativ dickes Mörtelbett nachher gelegt, um dann damit eben so ein bisschen die Unebenheiten auszugleichen.
Also innen nochmal Reste von den Gitterziegeln rein und dann ein ordentliches Mörtelbett drauf. Und dann die Platten ausrichten. Die Platte ist übrigens beim Transport gerissen, aber ich wollte die trotzdem nehmen, weil die eigentlich sehr natürlich aussah und deswegen ist da der Riss. Dann werden noch die ganzen letzten Steine angeklebt. Und dann den letzten Stein dran kleben. Da muss nur noch verfugt werden, einmal komplett. Jetzt hier mit Trasskalk. Mit einem Teil Trasskalk und 3 Teilen Sand. Um da eben auch die Ausblühung zu verhindern. Und so sieht es dann aus, wenn es fertig ist. Ein Großteil von den Steinen ist jetzt sogar aus dem Haus nach unten. Ist natürlich umso cooler, wenn man die Steine unten aus der Erde rausholt und dann da direkt noch dran wieder verbaut. Ein Teil haben wir uns noch dazu geholt. Wenn ihr noch mehr Videos rund um die Traumasanierung sehen wollt, dann abonniert gerne auch mal meinen Kanal und dann sehen wir uns im nächsten Video wieder. Ciao, ciao.